Es war einmal ein junges Mädchen, das war nett und freundlich und wurde Aschenputtel genannt. Es lebte zusammen mit seiner Stiefmutter und zwei garstigen Stiefschwestern. Du hast den Bogen raus, mich zu finden. Jeder Prinz könnte sich glücklich schätzen, sie zu heiraten. Mama, Aschenputtel ist so schrecklich faul. Könntest du für mich noch einen Scheit Holz ins Feuer legen? Das sieht ja jetzt schon besser aus. Nun lebte Aschenputtel in einem Land, das von einem König regiert wurde. Und dieser König hatte einen Sohn, der ein anständiger, liebenswürdiger Prinz war. Es ist Zeit, dass du dir eine Frau suchst. Der Prinz wird sich sicher in eine von euch verlieben. Von dem ganzen Lärm neugierig gemacht, kam Aschenputtel aus der Küche. Darf ich mit zum Ball? Sehe ich gut aus? Wo ist meine rosa Haarschleife? Wie sehe ich aus? Ich bin deine gute Fee und ich bin hier, um dir deinen Wunsch zu erfüllen. Ui. Und die dritte Maus. Diese Schubkarre können wir vielleicht noch gebrauchen. Das ist gut. Abracadabra. Rosa würde dir sicher gut stehen. Ohne Umschweife bat der Prinz Aschenputtel um einen Tanz. Als Aschenputtel aus dem Ballsaal lief, verlor sie einen ihrer gläsernen Schuhe. Der Prinz hob ihn auf. Ich werde das Mädchen heiraten, dem dieser Schuh passt. Und ich kenne nicht mal ihren Namen. Ich muss sie wiederfinden.